weiß, dass der Feind, den ich bezwinge, wann immer ich ein Wort bringe, Stück um Stück gilt einzunehmen, das alte Land mit neuen Themen. Ich schicke die Reihen in die Schlacht, so manche habe ich umgebracht. Doch rekrutierte ich Ersatz, besetze auf den kleinsten Platz. Immer größer wird das Reich. Ihr rätselt noch, ihr wisst es gleich. Mein Wille ist so stark wie nie. Verbinde dich, oh Kompanie, große, kleine, alles gleich, in diesem meinem Königreich. Schwarz ist die Tinte jeder Zeile, die ich mit Federstahl verteile. Mein Feind, das verrate ich hier, ist nur ein weißes Blatt Papier. Damit sage ich nochmal Hallo und begrüße euch zu meiner Lesung. Was ihr gerade gehört habt, war Feindland. Ein Text, bei dem es um den Kampf geht, den man immer ausfechten muss, wenn man schreibt, der Kampf mit den Worten. An meiner Seite sitzt Jasmin, die die ganze Lesung musikalisch mit mir zusammen untermalen wird. Und im Vornherein möchte ich erstmal ein ganz großes Dankeschön sagen an den Verein Chorus Anima und natürlich an die Simone, die uns hier eingeladen hat, dass wir hier sein dürfen. Und für das Ganze, was ich hier aufgebaut habe, für uns echt toll. Ja, bei meinen Texten geht es um Texte aus diesen beiden Büchern, die bis jetzt erschienen sind. Das eine vor 2 Jahren, das andere jetzt dieses Jahr, das Blaue. Und ich habe mir natürlich passend zu diesem Anlass die etwas dunkleren Texte ausgesucht. Und weiter geht es mit dem zweiten Traum. Es ist ein Text aus einer, ja, ich sag mal, Reihe. Mittlerweile gibt es 5 Träume. Und ihr hört den zweiten. Liegt es an mir, dass alles schlecht ist? Liegt es an mir, dass du mich hasst? Liegt es an mir, dass draußen Nacht ist? Dass du kein Leben in dir hast? Kann es denn sein, dass ich zu dumm bin? Kann es denn sein, dass ich nichts kann? Kann es denn sein, mir fehlt der Sinn, mit dem ich dich verstehen kann? Stell dir doch vor, du könntest fliegen. Stell dir doch vor, ich wäre dabei. Stell dir doch vor, ich würde lügen und verletze dich dabei. Weine nicht in meinen Armen. Weine nicht, weil ich dich mag. Weine nicht und hab Erbarmen. Und nun wach auf, denn es wird Tag. Und wenn wir aufwachen, geht es uns oft so, dass wir viele Sorgen haben oder Sachen, über die wir nachdenken, die uns schon früh beschäftigen, wenn wir die Augen aufmachen. Und wenn wir uns zurückerinnern und Kinder waren, ganz klar, sind wir aufgewacht, sorglos, müssen uns nichts kümmern. Und darum geht es in Kindisch. Wie schön ist es, ein Kind zu sein? Dann ist die Welt noch eine Scheibe. Zu Fuß erreicht man jeden Ort, getarnt in einem Mundschutzkleid. Unterm Bett da lauert Böses. Doch es gibt Engel, Feen und Elfen. Wenn uns die Angst vor Geistern plagt, dann kommen sie, um uns zu helfen. Doch nicht viel später lernen wir, dass alles immer ein Trugschluss war. Die Welt ist groß und kugelrund und lange nicht so wunderbar. Sie stutzt die Flügel unserer Engel und sperrt die Feen alle ein. Die Elfen haben sich versteckt, die Geister herrschen ganz allein. So schnell wird aus den Kindheitsträumen ein erwachsener Erdentag. Schlechte Nachricht aller Orten nimmt unser Dasein in Beschlag. Doch wer im Herzen Kind geblieben, flüchtet in die Fantasie. An einen Ort, allein für sich, zurück zu Zauber und Magie. Bei Zauberern und bei Magie gibt es oft auch Feuerwerke. Pyrotechnik habe ich jetzt allerdings nicht dabei, außer unsere schönen Kerzen. Auf die kommen wir später noch zurück. Aber was gibt es alles? Feuer, Erde, Wasser, Luft. Die 4 Elemente.
Wogen des Grats auf dem Rasen der Seele, bewegt von den Winden der Emotionen. Liebe und Hass liegen nah beieinander und irgendwo lauert die Endstation. Fließendes Wasser im Tal der Gefühle, gespeist von der Quelle der Depression. Freude und Leid leben nah beieinander, so soll es auch sein, so war es immer schon. Brennende Wälder auf dem Berg des Erwachens, verzehrt von den Flammen der Eifersucht. Gedeih und Verderb liegen nah beieinander. Wer kostet als Erster die verbotene Frucht? Bebende Erde auf den Wäldern der Götter, durch Hammer und Amboss in Schwingen gebracht. Frieden und Krieg liegen nah beieinander. Ich frage mich, wer hat die Regeln gemacht? Ich stütze auch noch eine kurze. Skizziere ich ein Bild und man erkennt schon ein Gesicht. Ein großes Kunstwerk soll es werden. Es fehlt nur noch das rechte Licht. Nun trage ich die Farben auf. Viel Orange und noch mehr Rot. Ein wenig Schwarz nur zum Betonen. Das bringt alles gleich ins Lot. Welch schöne Fratze lacht mich an. Nur wenig gibt es noch zu tun. Zwei Hörner füge ich jetzt hinzu. Dann kommt die Zeit, sich auszuruhen. Ich setze mich nieder, blicke auf und schon bin ich davon gebannt. Ich habe euch gestern noch gewarnt. Ich mal den Teufel an die Wand. Ja, unser guter Teufel hat seine Diener, die ihm gehörig sind und alles für ihn tun. Aber nicht nur der hat die, sondern vielleicht auch einfach nur von uns. Diener gibt es überall. Diene mir. Leg deinen Kopf an meine Brust und weine, wenn es dich befreit. Lass deinen Tränen freien Lauf. Berühr mich in der Dunkelheit. Ich spüre jeden kleinen Tropfen, der zärtlich meine Haut benetzt. Still wandernd über meinen Körper, denn ich habe dich verletzt. Aus deinen Augen spricht die Angst. Du bist zerschunden und zerkratzt. Du hast gekämpft, hast dich gewehrt. Dein Traum ist dennoch nicht zerplatzt. Nun liegst du hier in meinen Armen. Ich streiche dich mit meiner Hand. Dein Körper bebt bei jedem Schluchzen unter deinem Nachtgewand. Doch in Wahrheit bist du nackt. Du hast dich hier von mir entblößt. Wolltest sehen, was du erträgst, wann du an deine Grenzen stößt. Ich habe dich gelehrt zu leiden, zu dienen ohne Widerwort. Ich hab dich in die Nacht entführt, an diesen schicksalhaften Ort. Mit Ketten habe ich dich gefesselt, deine Handgelenke wund und deine Fesseln rot gerändert, bestraft aus einem guten Grund. Du wolltest meine Sklaven sein,
Gehorsamkeit, kein eigener Wille. Die Peitsche streichelt deinen Leib, ein lauter Knall, dann wieder still. Ich bin dein Herr und du bist mein. Nun ist es Zeit, dich zu belohnen. Ich schenke dir Geborgenheit. Ich liebe es, dich nicht zu schonen. Und es geht weiter mit einem Gesellen, der es auch liebt, seine Beute nicht zu schonen. Mit einem Wolf. Dämmerlicht, Abendrot, Leuchtfeuer, Atemnot, Sternschnuppe, Alphatier, Vollmondnacht, ich wünsche mir, Rudelbildung, dunkles Fell, lange Fänge, Rennen, schnell, heißer Atem, schwerelos, weiter Sprung, stark und groß, fest verbissen, leichte Beute, Durst gestillt, nur für heute. Morgengrauen, aufgewacht, keine inner, stille Nacht. Und jetzt komme ich nochmal zurück auf unsere Kerze. Eine Kerze lang. Kerzenschein wirft schwaches Licht auf uraltes Gemäuer. Wenn es sich in den Scherben bricht, entsteht ein Ungeheuer. Schatten tanzen an der Wand und jeder Hauch bewegt die Flamme. Ein Bild, gemalt von Geisterhand, scheint dieser Wege zu entstammen. Es tobt und wütet um uns her, es spielt und sucht uns zu erschrecken. So mancher will und kann nicht mehr, als seine Augen zu bedecken. Der Blick ist auf den Docht gerichtet, konzentriert sich auf die Farben. Der Film im Innern wird belichtet und wieder bluten alte Narben. Im heißen Wachs tanzt schwarze Asche vom Rand zur Mitte und zurück. Der Augenblick, den ich erhasche, vom Ganzen nur ein kleines Stück. Was um mich ist, kann mich nicht schrecken. Vor Schatten habe ich keine Angst, auch werde ich mich nicht verstecken, selbst wenn du es von mir verlangst. Ich selbst werde ein Schatten sein, die Kerze schrumpft bei jedem Blick. Immer schwächer wird ihr Schein, es bleibt nur noch ein kleines Stück. Mit einem Mal erlischt das Feuer. Ein Rauchschweif zeigt sich in der Glut, verschwunden sind die Ungeheuer, alles dunkel. Alles gut. Thank you.
Voll von Tränenspritzern, wenn weiße Haut noch heller strahlt und Schatten dunkle Stellen malt, wenn Einsamkeit die Seele führt und keinerlei Gefühl sich rührt, außer tiefer, stiller Trauer. Dann beginnt ein Regenschauer. Alle Tränen weggewaschen, schwere Steine in den Taschen, die Tropfen gleich Nadelstichen und die Gedanken längst verblichen. Kalter Regen, kalte Haut, die Zukunft nur auf Sand gebaut, der sich nun auflöst, Regen trinkt und alles über sich verschlingt. Der Vollmondschein erweckt mich wieder, streichelt meine Augenlider. Auf tränennassen Schlummerkissen hat er mich aus dem Schlaf gerissen. Vollmond ist nicht das Einzige, was einen aus dem Schlaf reißen kann. Im Vergleich zu dem, was jetzt kommt, vielleicht noch die bessere Alternative. Die dunkle Seite. Du schläfst fest und träumst bestimmt. Meine Schritte hörst du nicht. Ich setze mich zu dir ins Bett und blicke auf dein Angesicht. Auf deine feuerroten Lippen, auf dein langes schwarzes Haar, deine weiche, zarte Haut, die wie ein Lockruf für mich war. Ich beug mich zu dir, saug ihn ein, den Duft, der dir ganz eigen ist. Ich komm dir näher, immer näher, weil du etwas Besonderes bist. Ganz vorsichtig berühre ich dich. Ich kann dem Drang nicht widerstehen. Ich streichle zärtlich deine Wangen und gern würde ich noch weitergehen. Die weiße Haut an deinem Hals will mich wie stets dazu verführen, dir weh zu tun und dich zu quälen. Bald wirst du es auch wieder spüren. So zärtlich lege ich meine Lippen auf deinen wunderschönen Leib. Die spitzen Zähne spürst du kaum, die ich in deine Venen treibe. Dein warmer Saft in meinem Mund, der sonst nur noch die Kälte kennt. Ich schmecke alles, was du bist, im Jetzt vereint und doch getrennt. Es ist genug, ich darf nicht weiter und langsam lasse ich ab von dir. Ich bin dein ewiger Begleiter, am Tage tot, bei Nacht Vampir. Jetzt wird es eine kurze Pause geben. So, zurück zum Hamburger. Klaas Gartner haben wir gerade gehört noch, ein Goethes Erben. Ein Wald im Winter, die Natur zieht sich zurück, sie verfällt, wird im Frühling dann erneuert, saniert sich und man kann sich auch selbst sanieren. Und darum geht es im Baufällig. Wenn du denkst, es geht nicht mehr,
dein Leben rostig und zerfallen, dann ist es Zeit, sich zu besinnen. Und wenn du gut bist, zeigst du es allen. Nimm dein Werkzeug in die Hand, fang an, dein Inneres zu sanieren. Hör auf, dein Selbstmitleid zu pflegen oder in Träumen zu flanieren. Schlag ab das lose Mauerwerk und schleife, was du rostig findest. Tausche alle morschen Balken, auch wenn du dabei Schmerz empfindest. Lass los von all dem alten Müll, der so lange Stolperstein dir war. Verbann den Staub aus deinem Leben und dann siehst du es wieder klar. Mit feinem Putz füllst du die Löcher, ein wenig Farbe an die Wände. Jeder Pinselstrich bringt Leben, erschaffen nur durch deine Hände. Und in jedem Leben gibt es auch viele Spiele, die man spielen muss oder spielen kann. Die einen verliert man, die anderen gewinnt man. Und manches sollte man vielleicht gar nicht erst spielen. Spiele. Von allen guten Geistern bist du verlassen. Ein Grund, um zu lieben, aber zwei, um zu hassen. Traurige Wahrheit und erheiternde Lüge. Loslassen. Festhalten, streicheln und hieben. Ohne echtes Verlangen, keine wahren Gelüste, halb oder ganz, wenn ich's doch nur wüsste. Neues erleben und alles Alte vergessen, regelrecht blind oder vielmehr besessen. Ohne viele Worte, nur durch Blicke verstehen, viel zu stumpf, um die Wahrheit dahinter zu sehen. Rastloses Wandern und immer im Kreis, ein russisches Roulette auf sehr dünnem Eis. Hast du auch so viel Spaß an unserem Spiel? Traust du dich noch mehr oder ist es zu viel? Spiel oder lass es, denn die Glut ist noch heiß. Eines sei dir gewahr, Spielen hat seinen Preis. Oh, jetzt haben wir den Moment, Simone hat mich gewarnt. Sie hat mir gesagt, du bist wirklich grünes Licht. In grünem Licht sieht man krank aus. Aber solange man nur so aussieht, ist alles noch im grünen Bereich. Das Waldhaus. Waldweg, fast verblichen schon, im fahlen Lichte der Natur. Tannennadel, welke Blätter, den einzigen Weg erahnt man nur. Vorbei an Großvätern von Bäumen, jedes Astloch schaut beflissen, auf meinen Schritt von Anfang an beim Weg über das Nadelkissen. Das Licht spannt sie fast gänzlich aus, saugen die Sonne aus der Luft. Dicht erstreckt sich das große Astwerk über die dunkle, stille Gruft. Vor meinen Augen tanzen Schemen, schwärzer noch als mancher Schatten, nehmen dort im Unterholz den schweren Moosgeruch zum Gatten. Ich bin allein und spüre dennoch diese Angst, die unbestimmte, wenn doch nur irgendwo da draußen ein schwacher Hoffnungsschimmer glimme. Mittlerweile ist es Nacht, doch macht es einen Unterschied auf diesem Weg, wo selbst am Tage man nicht die Hand vor Augen sieht? Wie aus dem Nichts steht es vor mir, das Waldhaus, das nicht jeder findet. Die Balken morsch seit vielen Jahren, die Scheiben matt und fast erblindet. Dennoch steht es weiter hier, wartet auf diesen oder jenen, es lädt nicht zum Verweilen ein, doch wird sich jeder danach sehnen. Wer einmal diese Ruhe fand und über diese Schwelle trat, der kommt zurück zu seiner Zeit, sucht Hilfe oder guten Rat. Die Angst schützt diese alten Räume vor dem, der ungebeten reist und dessen Ziel schon vor dem Start das legendäre Waldhaus heißt. Und in diesem Wald gibt es auch dunkle Vögel, Raben, Krähen, ich mag beide. Es geht weiter mit Krähenvogel. Hallo Krähe, setz dich zu mir, schwarz und glänzend dein Gefieder. So viele haben Angst vor dir, denn du bringst ihre Ängste wieder. Für sie der große Unglücksbote, bist du für mich nur faszinierend. Mit der ganz eigenen, feinen Note lockst du mich fast enervierend.
Ich sehe Stolz in deinem Blick und würde gerne mit dir fliegen. Wär's auch nur ein kleines Stück, die Welt wird mir zu Füßen liegen. Dein schwarzes Kleid ist deine Zierde, fast samtig weich wirkt es auf mich und weckt sofort meine Begierde. Ich wär gern du, wär ich nicht ich. Ich höre deine leisen Schritte auf dem Blechdach hin und her, erst an den Rand, dann hin zur Mitte. Wegzuhören fällt mir schwer. Jetzt endlich schwingst du dich herab. Auf meiner Schulter bleibst du sitzen. Schön, dass ich dich nun bei mir hab. Ich sehe deine Augen blitzen. Du flüsterst leise in mein Ohr einen geheimnisvollen Reigen. Dann steigst du wieder hoch empor. Hast Freude, endlich aufzusteigen. Nur eine Feder sinkt zu Boden und hinterlässt mir einen Gruß. Ich hab sie traurig aufgehoben. Dann gehe ich auch. Leider zu Fuß. Grün, welches um mich erblüht. Mein geistiges Auge sieht andere Dinge, einen Stern, der im eigenen Feuer verglüht. Ich führe den Halt nun an meine Lippen, streiche darüber und lecke daran. Doch mein anderes Ich bewundert die Traumwelt, die sonst also mir keiner sehen kann. Ich öffne die Lippen und koste den Stängel. Sein saurer Geschmack verschafft mir das Wissen. Während ich weg war im Land meiner Träume, habe ich doch tatsächlich ins Gras gebissen. Und wir kommen nochmal zurück zu einem Kollegen, den wir vorhin schon hatten, dem Wolf. Diesmal in Wölfisch.
Was steckt nur unter deinem Pelz? Wer bist du wirklich tief im Innern? Immer freundlich und am Lächeln, das kann dein wahres Ich nicht sein. Wo bist du immer wieder nachts? Wo bist du, wenn der Vollmond scheint? Die vielen Stunden bis zum Morgen verbringst du jedes Mal allein. Wer lauert hinter der Fassade? Wer baut die Mauern rund um dich? Undurchdringbar scheint der Wall, doch irgendwo geht's raus und rein. Was ziert dein Fell nach solchen Nächten? Was schimmert da im Tageslicht? Blutig rot sind all die Flecken. Du sagst dir doch, es sei nur Wein. Warum versteckst du denn die Wahrheit? Warum verbirgst du sie von mir? Ich habe längst den Wolf gewittert, denn diese Nächte sind auch mein. Welche Beute willst du jagen? Welchen Wald wirst du durchstreifen? Nimm mich mit, ich kann genauso der böse Wolf im Schafspelz sein. Manchmal gibt es diese Momente, wo man sich an etwas erinnert, Orte, wo man früher mal war und wo man total begeistert war. Und wenn man dasselbe dann heute wieder erlebt, ist es auf einmal nicht mehr so toll, nicht mehr so aufregend. Und man fragt sich, warum. Vielleicht, weil nichts stimmt. Etwas stimmt nicht mehr, aber was ist es? Nicht nachdenken, verdrängen. Das Herz ist eingewickelt in Gedanken, die nur etwas vortäuschen. Das Herz sieht Bilder, die es vom Kopf vorgesetzt bekommt. Bilder, auf denen alles farbenfroh und bunt ist. Aber es sind nur Kopien. Das Original liegt tief versteckt, vergilbt und blass. Doch irgendwann ist man wieder auf der Suche. Und wie so oft findet man nicht das, was man sucht, aber man findet, was man eigentlich nicht finden wollte. Die Wahrheit. So wie dieses Bild. Ganz plötzlich lösen sich die Fesseln. Das Herz schlägt wild und frei, weil es endlich erkennt, dass es Zeit ist, loszulassen. Zeit, die Kopien zu entsorgen, weil das Original dem nicht mehr gerecht werden kann. Zeit, ein ganz neues Bild zu malen. Vielleicht ähnelt es dem Alten. Vielleicht ist etwas ganz Neues und anderes auf der Leinwand zu sehen. Wer weiß das schon. Aber eines ist sicher. Glück wird nur finden, wer selbst vom Betrachter zum Maler wird. Es ist völlig egal, wie man beginnt. Ein Punkt, ein Strich, rot oder blau. Wichtig ist nicht, wie man anfängt. Wichtig ist es, den Pinsel in die Farbe zu tauchen und die Leinwand zu berühren. Alles andere ergibt sich. Wo wir es gerade von Punkt, Strich, Rot oder Blau haben. Jetzt wird es definitiv rot. Blutbad. Ich blute aus Wunden, die ich gestern nicht hatte. Ich blute verborgen, blute im Schatten. Ich blute für mich und niemand verbindet. Ich blute im Rauch, bis sich alles entzündet. Ich blute auf ewig und ewig ist lange. Ich blute, es läuft, doch es bleibt bei der Stange. Ich blute, es tropft, bildet Flüsse und Seen. Ich blute im Sitzen, im Liegen und Stehen. Ich blute Gedanken, sie gerinnen am Boden. Ich blute Erneuerung, noch mehr Episoden. Ich blute im Herzen, doch ich spüre es nicht. Blut ohne Schmerzen, so blutet man nicht. Thank you.
drehen, kühlt ab. Vielleicht genau das Richtige für das nächste Stück. Beiß mich. Liebe kann wehtun, genau wie die Lust. Sag, was du willst, sag mir nicht, was du tust. Verbind mir die Augen und erzähle mir Lügen. Dein Körper bei mir, deine Gedanken betrügen. Deine Nägel sind scharf wie Rasiermesserklingen. Sie zerkratzen den Rücken, den deine Arme umschlingen. Ich höre dein Flüstern, spüre dein Atmen am Hals. Nur ein Teil dieser Worte dringt durch, bestenfalls. Deine Zähne sind spitz, deine Zunge ganz zart. Ich zerfließe wie Wachs und doch bin ich hart. Deine Finger im Haar packst du zu und bestimmst. Ich warte gespannt, welchen Weg du noch nimmst. Ich weiß nicht, was du willst, doch was ich will, das weiß ich. Ich schreie es heraus. Worauf wartest du? Beiß mich! Fühlt ihr euch frei, wenn ich mal so in die Runde fragen darf? Hallo? Fühlt ihr euch frei? Dann brauche ich ja nichts weiter zu sagen. Freiheit. Der Himmel öffnet sich. Kalter Regen auf meiner Haut. Ganz kalt ist mir und ich muss zittern. Wo bist du? Der Regen tarnt meine Tränen, macht sie unsichtbar für andere. Doch der Schmerz bleibt tief in mir. Die Welt ist leer, so einsam. Und die Schuhe, die gestern noch passten, sind viel zu klein, zu eng geworden. Ich habe Blasen an den Füßen, noch mehr Schmerz in mir. Zu weit bin ich gegangen, eingeengt und unter dem Zwang anderer. Ab morgen werde ich barfuß gehen, für immer, einfach frei. Ja, aber ich weiß, wenn ich aufwache, ziehe ich die Schuhe doch wieder an. Zu scharf und spitz sind die Scherben auf dem Weg. Und Freiheit, wahre Freiheit, zu schön, um wahr zu sein. Und damit sind wir fast am Ende. Ein Text kommt noch. Und ich denke, es ist der passendste Text für den Abschluss bei der Darker Party. Schwarz. Schwarz. Die Pupillen deiner Augen, schwarz, wie die Krähenvögel sind. Schwarz, wie die Tracht des Leichengräbers. Schwarz, wie viele Nächte sind. Schwarz, das Fehlen aller Farben. Schwarz, das alles absorbiert. Schwarz, wie frischer heißer Teer. Schwarz, wie Lack, frisch aufpoliert. Schwarz wie ein Rabe auf dem Dach, schwarz wie die Kohlen vor der Glut, schwarz wie der Schiefer und so scharf, schwarz wie Charlie Chaplins Hut, schwarz wie altes Dieselöl, schwarz wie die Lok, die damit fährt, schwarz wie die Welt am Meeresgrund, schwarz wie das Yang, nein, umgekehrt, schwarz wie das Yin bis auf den Kreis, schwarz wie der Grund von mancher Seele, schwarz wie ein Smoking und so edel, schwarz wie die Peitsche, die ich wähle. Schwarz ist Kontrast zu allen Dingen, schwarz ist Schick zu jeder Zeit. Schwarz ist nicht böse, sondern ehrlich. Schwarz ist auch die Ewigkeit. Und damit sage ich vielen Dank.